Mein Name ist Moreno Hirt und ich arbeite bei der Firma Buick Energies & Services. Meine Haupttätigkeit beinhaltet die Abdeckung vom Facility Management Vertrag in der Mall of Switzerland, einem der grössten Einkaufszentren der Schweiz. Ich leite das Facility Management Team vor Ort und achte darauf, dass die vertraglichen Leistungen eingehalten werden. Dazu gehört auch die Bewirtschaftung der Gebäudetechnik. Die spielt eine wichtige Rolle in der Sicherheit des Einkaufszentrums und in der Energieeffizienz. In meiner Funktion schätze ich besonders die Führung der 30 Mitarbeitenden in den Bereichen Technik, Sicherheit, Empfangsdienst und Reinigung. Wir können einen Grossteil der vertraglichen Leistungen abdecken und haben praktisch ein kleines KMU vor Ort. Vor meinem Studium habe ich eine Ausbildung als Innendekorateur absolviert und lehrbegleitend Berufsmatura besucht. Den Bachelor in Facility Management an der ZHW in Wädenswil habe ich gewählt, weil ich mich schon immer für Gebäude und Immobilien interessiert habe. Mich hat vor allem der kompetente Mix aus guten Dozenten und einem praxisorientierten Unterricht überzeugt. Im Studium werden alle Themengebiete abgedeckt, die für einen effizienten Gebäudebetrieb relevant sind. Ideal habe ich gefunden, dass wir unseren eigenen Laptop haben brauchen können und ich so mit einem Haufen Computerskills in die Berufswelt starten konnte. Das kommt mir heute in meiner Branche sehr entgegen. Die verschiedenen Praktika, z.B. als Consultant im Immobilienmanagement, haben mir gezeigt, wie es wirklich zu und her geht und wie die vermittelte Theorie in der Praxis angewendet wird. Dank dem Studium an der ZHW in Wädenswil bin ich in der Lage, meine jetzige Verantwortung wahrzunehmen. Aus meiner Sicht ist das Studium ideal, wenn man sich für Gebäude und Immobilien interessiert und eine Führungsposition anstrebt, weil man bereits sehr früh Verantwortung übernehmen kann. Und übrigens, Wädenswil bietet viele Möglichkeiten, ist günstig zum Wohnen und ist mit der ÖV gut und schnell erreichbar.